Er wird sich rächen. Von T.M. Frazier. Es lesen Martin Bross und Corinna Dorenkamp. Aus der tiefsten Sehnsucht entsteht oft der tödlichste Hass. Sokrates. Prolog. Peik. Liebe ist eine Seuche, die die Massen mit der Lüge von einem glücklich bis ans Lebensende infiziert. Sie ist die ultimative Religion. Und ihre Jünger sind die, die daran glauben, dass sie ihre verdammten Seelen rettet und ihnen eine Art tieferen Sinn gibt. Daran, dass Liebe das Leben lebenswert macht. Blödsinn. Liebe ist ein verdammter Kult. Eine Stampede hoffnungsvoller Idioten, die alle losrennen, um von derselben Klippe zu springen, die schon Millionen vor ihm das Leben gekostet hat. Durch den Nebel sind sie unfähig, ihr Schicksal zu erkennen, das, was die Liebe unten am Grund wirklich für sie bereithält. Nichts als ein grausames, chaotisches Blutbad. Also springen sie. Und am Ende gibt Liebe ihnen weder einen Lebenszweck noch Hoffnung oder einen Sinn in diesem Leben. Es endet mit der Landung auf dem verdammten Haufen. Noch eine Kerbe für die Liebe im Kolben ihrer Knarre. Das einzig wahre Ende für die Seuche ist der Tod. Oder etwas, das sich sehr danach anfühlt, wenn sich die Infektion bis in Herz und Seele ausbreitet und einen Mann von innen heraus zerquetscht. Liebe ist chaotisch, blutig und ignorant. Hass wird geboren, in der Abwesenheit falscher Versprechungen der Liebe, eine menschliche Evolution. Hass ist leicht, rein in seiner Schlichtheit. Er enttäuscht nicht und er führt nicht in die Irre. Keine falschen Versprechungen, kein Nebel, der verbirgt, was am Grund der Klippe wartet. Hass ist ein Produkt dessen, woher ich komme. Und eine Richtung, in die ich gehe. Logans Beach. Eine Stadt, die zu gleichen Teilen aus Sand und Sadisten besteht. Strand und Blut. Salzwasser und Sünden. Kanäle und Chaos. Die überwucherten leeren Felder bieten den perfekten Boden, in dem die Saat des Hasses gesät wird, gedeiht und eine Armee seelenloser Männer erschafft. Das Blut in ihren Adern ist ersetzt durch das fließende Grün der Gier. Ihre Hände bestehen aus Waffen und ihr Herz ist ein Stein. Stell dich ihnen in den Weg und du wirst niedergemacht. Das einzige Gesetz in dieser Stadt ist Macht. Und wie weit man zu gehen bereit ist, um diese Macht zu erlangen, kann verblüffend und zugleich erschreckend sein. Respekt verdient man sich durch blutige Akte der Gewalt und die Art von Brutalität, die außerhalb dieser Stadt nur in Albträumen existiert. Meine Macht liegt in meiner Wahrheit. Ich habe keine falsche Vorstellung davon, wer ich bin oder wozu ich fähig bin. Ich habe keine Angst vor Vergeltung, vor Rache oder vor dem verdammten Sensenmann persönlich. Ich gehe das Leben an, die Waffe nicht hinter meinem Rücken versteckt, sondern in den Händen und vor deiner Nase. Denn meine Saat wurde nicht bei der Geburt gesät, sondern durch die Umstände. Ich bin kein Opfer. Ich bin schlichtes Ergebnis. Ein Produkt von Logans Beach. Ein Ausgestoßener. Ein Gesetzloser. Verdammt auf Blut aus. Ich bin vorbereitet auf alles und jeden. Nur nicht auf sie. Mein Leben nach Mickey ist eine scharfe Granate, die in die Luft geworfen wurde, als wäre sie ein Kinderspielzeug. Und während ich abgelenkt bin, weil ich zu verhindern versuche, dass alles, wofür ich gearbeitet habe, explodiert, schafft sie es irgendwie, ihre kleinen Mädchenfinger an all meinen Schutzwellen vorbei in meine verdammte schwarze Seele zu strecken. Und den verdammten Stift zu ziehen. Kapitel 1 Mickey Vor vier Jahren Mama und Papa strahlen immer vor Stolz, wenn sie jemandem erzählen, dass ich ein fotografisches Gedächtnis habe, obwohl mir diese Fähigkeit im Vergleich zu denen meiner drei jüngeren Schwestern die unspektakulärste zu sein scheint. Mallory ist 13 und schon im olympischen Schwimmteam der Junioren. Maya ist 16 und hat vor kurzem ihre vorzeitige Zulassung für Stanford bekommen. Und Mindy ist 17, malt spektakuläre Landschaften in Wasserfarben und bekommt nächsten Monat ihre erste Solo-Ausstellung in einer Galerie in Miami. Und dann bin da noch ich. Mickey, 19 Jahre alt, fotografisches Gedächtnis, hoher IQ, nicht sozialtauglich. Ich wirke wohl eher blass im Vergleich. Vielleicht, weil ich zugesehen habe, wie hart sie gearbeitet haben, um ihre Ziele zu erreichen, während meine Leistungen lediglich das Ergebnis von etwas sind, womit ich geboren wurde. Ich musste nie versuchen, klug zu sein oder mich an Dinge zu erinnern. Ich bin es einfach. Und ich kann es einfach. Ich höre noch Papas Stimme im Kopf beim Abendessen letzten Monat mit meiner Tante und meinem Onkel. Bob, habe ich dir je erzählt, dass Mickey ein fotografisches Gedächtnis hat? Es ist erstaunlich. Sie kann sich an jedes Detail erinnern bei allem, was sie sieht. So etwas habe ich noch nie gesehen. Bob, gib mir doch mal deinen Führerschein. Sie merkt sich die Nummern in zwei Sekunden. Ich kichere in mich hinein, als ich an Bobs verblüfftes Gesicht denke, als ich genau das tat. Ein kurzer Blick auf seinen Führerschein, zurückgeben und dann nicht nur seine Führerscheinnummer aufsagen, sondern auch noch sein Geburtsdatum, das Datum der Verlängerung seines Führerscheins und die Tatsache, dass er Organspender ist. Und als Zugabe habe ich noch aufgezählt, dass er auf dem Foto einen Ketchupfleck am Kragen hat. Mein Gedächtnis war immer meine Superkraft. Es hat mich nie im Stich gelassen. Mein Lächeln verschwindet. Bis heute. Heute ist Dads Prallerei eine Lüge. Denn heute ist etwas passiert. Und zum ersten Mal in meinem Leben kann ich mich nicht erinnern, was es war. Die Erinnerung ist da, aber sie liegt in meinem Gedächtnis wie ein zerrissenes Foto, das im Wind davonweht. Immer wenn ich das Gefühl habe, dass ich sie zu fassen bekomme, ist sie wieder weg. Es ist, als würde man aus dem Augenwinkel eine Bewegung in der Ecke sehen und wenn man sich umdreht, erkennt man, dass da gar nichts ist. Es ist, als würde ich Gespenstern nachjagen. Das Lachen meiner Schwestern bringt mich zurück in die Gegenwart. Ich schüttle das unbehagliche Gefühl ab und setze ein breites Lächeln auf. Egal, was passiert ist, es kann nicht so wichtig gewesen sein. Denn sonst würde ich mich ganz sicher daran erinnern. Denn das bin schließlich ich, die Tochter, die sich an alles erinnert. Egal, was mit meinem Gedächtnis los ist, es wird warten müssen. Denn ich lasse nicht zu, dass mir irgendetwas zu schaffen macht. Ganz besonders nicht hier, an meinem Ort der Glückseligkeit. Meine Familie und ich machen jeden Sommer Ferien hier in Logans Beach. Wir haben eine Ferienwohnung gleich am Strand. Meine schönsten Erinnerungen sind Dinge, die in dieser Stadt passiert sind. Hier ist mein erster Zahn ausgefallen. Hier hatte ich meinen ersten beinahe Kuss am Pier, bei dem ich aber im letzten Moment ausgewichen bin, nachdem ich in Hudson Jons Zahnspange irgendetwas Widerliches stecken sah. Aber die Erinnerung lässt mich immer noch lächeln. Mom hat mir im Pool der Ferienwohnung Schwimmen beigebracht. Meine Schwestern und ich haben hier sogar einen Angelwettbewerb gewonnen. Wir nannten unser Team die Snook Sisters. Und in dem Jahr machten die Snook Sisters den ersten Platz. Man hätte glauben können, wir hätten in der Lotterie gewonnen. Und nicht ein Geschenkgutschein über 45 Dollar bei Master Bait & Tackle. Die Wärme der Sonne wird schwächer. Und die unbarmherzige Hitze schwindet von meinem Nacken und lässt Kühle zurück, als die Brise über meine nasse Haut weht. Ich blicke hinauf in den Himmel und sehe die Sonne hinter dem Horizont verschwinden. Schon Sonnenuntergang? Wo ist die Zeit geblieben? Haben wir die Ferienwohnung nicht erst vor ein paar Minuten verlassen, um Kajak fahren zu gehen? So war's. Daran erinnere ich mich noch. Wir haben den Van vollgepackt und die Kajaks aufs Dach geschnallt. Hatten angehalten, um mehr Sonnencreme zu kaufen. Stimmt doch. Oder war das letztes Jahr? Hat es geregnet? Ich glaube, ich erinnere mich an... ... ... ... ...